Die öblich und gerechte Wette, die du dem Heil der Sterblichen zugut mit Leiden mir hast vorgebracht, ist mir zwar angenehm, doch bin ich nicht verdacht, den hollen Knechten zu verschonen. Du weißt, mein ist, die Frommen zu belohnen und jene abzustrafen, wenn sie durch Büssen und Breuen sich nicht der Schuld befreien. Und dies geschieht durch unverdiente Gnade, die nur des höchsten Böte allein gewähren kann, so wie es ihr gefällt. Wohl an, so sei mein wiederholtes Flehen auf gleiche Weise an dich gestellt. O göttliches Erbarme, was je erwartest du? Ach, alles von deiner Hult und deinen Helferarmen. Und was bekümmert dich so sehr? Ach, der bedauernswerte Stand, die Blindheit, die Gefahr der lauen Menschensöhne. Die kleine Zahl, die sich bemüht zu gehen, ist schmalen Weg zum wahren Vaterland. Die Menge, die zum offenen Höllen schlummt, mit dem betörten Haufen auf breiter Blumenstraße laufen. Der schlaue Geist der Welt, der unterblendert, erhüllt die Sünden und Gefahren, Entführet ganze Schalen. Die Untertitelung des ZDF, 2020